Hallo. Oh. Hallo. Ei, ei. Und alle hopp. Ja, Und wir kommen wieder zurück. Ja, du, tschüss, gell? Memme. Oh mein Gott, was ist das? Alien-Technologie. Hey, das musst du mal anschauen. Auf das fall ich nicht drin. Ja, tschüss. Ah, dein Pech. Hey, jedenfalls habe ich hier schon ein schön warmes Zelt. Ich komme allgemein an einem raus. Ja. Lebensvorräte und ein knisterndes Lagerfeuer. Ah, wie romantisch. Also das würde ich nicht sagen, dass die Leute das hier das wirklich gebaut haben. Stargate. Das Sternentor auf dem Boden. Ach du Ei, ei, meine ei. Güte. Jetzt machen wir sicher alle Türen zu und wieder auf. Ach du Heilige. Bei mir käse jetzt langsam schon, ey. Was haben wir da überhaupt für Möglichkeiten? Also da kann man etwas aufdrehen. Und auf dieser Seite. Ich ziehe einfach mal einen Hebel. Warte kurz, jetzt bin ich draussen. Hey, du bist Aha. ausgesperrt. Kannst du nur aufmachen? Danke. Orange, bitte. Hä? Orange, bitte. Aber kurz. Kann ich nicht zurückdrehen? Oder muss ich jetzt rot wieder ziehen, damit orange? Nein. Ist es jetzt etwas geworden? Nein. Aber kurz, blaue Hebel. Ah! Ja, blau, ja. Aber das ist ja nochmal raus. Nein, warte mal, blau bringt mir nichts, glaube. Noch nicht, aber du musst auf einen Hebel suchen. Ich habe nur momentan rot. Oh, Hey, dann wieso ist okay, jetzt dann da mach wieder- blau. Dann mach blau. Warte kurz, ich habe den Hebel schon gezogen. Ich glaube, das ist nur auf die eine Tür dort. Ja, ich hatte nur, ja, es ist nur ein- und aussperren quasi. Ja, was war das? Oh nein, die laufen auf Zeit. Nein, oder? Also das ist der blaue Hebel, wo ich es gezogen habe. Aber warte, mach nochmal blau. Da in der Mitte ist. Aha. Aha, jetzt bin ich bei einer Kuppel, wo ich links und rechts kann. Könnt. Ah, kann ich. Ah, hallo. Oi, hallo. Also mach's bei dir zu. Was machst du da? Das ist doch meine Seite. Hilfe. Ich komme zurück. Warte mal, aha, dann bist du jetzt. Was heißt du jetzt? Orange. Hä? Hast du wieder den blauen Hebel Blauer gezogen? Hebel, nein. Das macht mir Angst. Ah, da ist da eine Tür offen. Warte mal kurz. Ah, das ist ja wirklich der reinste Labyrinth hier. Was denn hier unten? Jetzt auch noch. Da hinten ist rot. Leck, du, wo bin ich denn hier? Also ich habe hier blauen Hebel. Jetzt ist er weh. Dreh dich mal um. Hallo. Also ich bin irgendwie jetzt hier reingekommen, in dieser schönen, schimmernden Höhle. Ui, aber es ist eine Sackgasse. Aber ich habe blauen Hebel. Bringt was blau? Du, hier ist nichts. Oder orange? Würde mir etwas vielleicht bringen. Na, du mal. Also blauer nur Hebel, aber blau ist Tor. Orange ist Tor. Also ich gehe jetzt auch nicht weiter. Ich zieh mal. Ich sag mal, ich habe etwas gefunden. Nein, nichts Ah, ist warte gewesen. mal. Hä? Aha. Nein, warte mal. Da geht die Tür auf. Jetzt muss man. Aha, wir müssen jetzt noch einen orangen. Du hast nie einen orangen Hebel gefunden, oder? Nein, habe ich nicht. Kann das nur einer benutzen, anscheinend. Ja, du kannst nur auf rechts drehen. Das bin ich da wieder. Ach du Heilige. Ach so, jetzt verstehe ich. Schau mal, Ach du Heilige. das ist jedes Mal so, die Tür kann nur ein Vierteldreh machen. Ja. Das heißt also, wenn einer zum Beispiel rechts geht, dann muss der nächste nach links. Ja. Warte mal. Ob es die Mechanismen mich separat. Aha, nicht aber. Auf jeden Fall bin ich jetzt hier eingesperrt. Ich komme da nicht mehr raus. Viel Spaß. Ah, ich bin, glaube, jetzt da, wo du vorher rumgekehrt bist, oder? Es geht mega, mega Ich kann weit nicht mal den ab. Blauen Hebel ziehen. Es geht mega weit ab. Bringt mir aber nichts. Oder? Ah, ja, jetzt Ach, kann ich da du raus. Heilige. Ach, du Heilige. Wem sagst du, das ist jetzt wieder ein verrottetes Rätsel da. Wer macht sowas? Wer macht sowas? Blaue Hebel kannst du nicht ziehen. Da kann ich. Ja, danke. Ha, warte mal. Aber was ist Aber da du müsstest oben? für mich mal endlich was Orangige ziehen, sonst bin ich jetzt hier ganz eingesperrt. Ich komme nicht raus. Mach nochmal blau. Ja, warte. Hallo! Bringt mir nichts. Wo bist Jetzt wieder auf die. Ja, sind wir wieder da. Ja, bringt mir nichts. Okay, blau. Ja, zieh. Blau. Da ist ein roter Blau. Hebel. Hast du mal an dem roten Hebel gezogen? Ja. Auch schon. Ja. Da komme ich nur noch nachher in die Höhle unten rein, aber das bringt mir glaube ich nichts. Nochmal blau. Ich glaube, unten in der Höhle habe ich nichts gesehen vor. Gut, jetzt kann ich da wieder ein Viertel Dreieck irgendwie machen. Oder mehr, oder? Nein. Okay. Hä? Rot. Wenn du mal endlich mal einen gelben Hebel finden würdest, das wäre rot. Praktisch. Mach mal rot. Ja, wie der muss ich erstmal blau deaktivieren. Und dann muss jemand anders da den blau aktivieren, dass ich dann den rot aktivieren kann. Okay. Weil die blaue Tür versperrt mir jetzt den Weg zum Rot. Ach du Heilige. Ich kann nämlich da nie irgendwo Hebel. Einen Moment, muss ich ein bisschen rumsuchen. Doch unten in die Höhle vielleicht. Wir müssen erst mal schauen, wo wir den anderen Hebel finden können. Der Gel, wäre praktisch. Ich gehe nochmal unten in die Höhle, aber da habe ich nichts gesehen. Jetzt einfach irgendwie so Gucklöcher. Nein. Die Höhle bringt mir nichts. Ist so eine dunkelblaue. Ja. Ja, da bin ich schon drinnen gewesen. Ah, da kann ich von da blau ziehen? Nein. Nein, komm nicht an. Okay, da haben sie jetzt wirklich einen Bock geschossen hier. Also mal ehrlich. Also rot kannst du nur machen, aber es macht nur die Höhle zu bei mir. Ja, also bei mir bringt es jetzt. Ich kann sonst nicht auf Rot. Ich kann nicht mal den blauen Hebel ziehen. Wenn ich den blauen Hebel ziehe, komme ich nicht mehr raus. Kann ich mit Rot eh nicht anfangen. Siehst du, da bist du. Hallo. Wieder am Eingang. Kommen aber nicht weiter. Eieiei. Du musst den blauen Hebel ziehen. Da Dann kann hinten ich ist den Rot. geil, da hinten ist geil. Wie komme ich zum Gel? Ich will zum Gel. Kann ich aber nicht. Ja. Wo ist der Gel? Bei mir hinten. Aber ich weiß nicht, wie ich ankommen soll. Bei dir hinten ist der Gel. Ja. Okay, was für eine okay, eben, komm mal da vorne zum blauen Hebel. Zu der an, oder? Hallo. Ja, nicht dort. Da, zum blauen Hebel. Ja, einmal. Da kann ich auch nicht trillen. Hä? Durch. Dann kurz, dann mach ich's halt. Aha. Komm jetzt. Ja. Moin. Und eben, jetzt haben wir da den Blau aktiviert. Ja. Auf Fahren kann, glaube ich, nur mal immer einer, oder? Jawohl. Ja, da ist natürlich der Rot wieder versperrt. Wie lange bleibt so ein Hebel eigentlich aktiviert? Bis man es selber wieder knapp macht. Das ist kein Time. Ah, da ist der Blau wieder aktiviert. Und dann tun wir deaktivieren. Blau. Der blaue Hebel. Ja. Okay. Jetzt bin ich wieder bei dir. Schön. Das heißt also, es muss immer irgendjemand da die Hebel ziehen oder so irgendetwas. Das ist nicht auch unseich. Aha, und da einer ist der Rot, stimmt. Hä? Ich gehe. Tschüss. Jetzt ziehen wir mal am Blauen. Nochmal am Blauen. Blau kommt sofort. Es ist wieder an der Ei, ei, gleichen ei. Stelle wie vorher. Hei, es käset einfach. Ja, ich weiß. Das Problem ist ja, was ist eigentlich das hier für ein Mechanismus? Das muss ich auf der anderen Seite aktivieren. Ah. Aber ich komme nicht auf die andere Seite. Ah, was haben wir uns da für ein Spiel ausgelesen? Ja, du, im Prinzip ist nicht schlecht. Das Problem ist einfach nur. Es ist fun, aber mein Gott. Ei, ei, ei. Wir brauchen frischen Wind. Ja, aber was soll man halt machen? Ich komme nicht raus. Warte mal, ich hab Blau. Außer Blau du tust jetzt den blauen Hebel ziehen. Ja, da kann ich da hinten wenigstens raus, aber das Ja, weiß komm, ich nicht. schauen wir da her. Gut. Weil jetzt müsst ihr. Aha, warte mal. Inwiefern kannst du jetzt zu Blau kommen? Jawohl, genau, warte schnell. Jetzt kann ich Rot ziehen. Blau kann ich immer noch raus, wenn ich muss. Oder ich warte jetzt aber mal. Kommst Ja, du jetzt kann ich jetzt zu doch da raus. Orange? Oder zu Gelb? Ja, da bin ich eben auch, aber einer muss ja Gel, wahrscheinlich gel. Jetzt müssen wir unbedingt den gelben Hebel finden. Wo ist denn der? Ganz links, aber ich weiß nicht, wie man ankommt. Aber wo sind wir mit dem Rothebel? Ziehen wir am Rothebel. Ja. Okay. Ich könnte. Geht nicht, die Tür ist auf die andere falsche Seite. Aber wie kommt man denn dort her? Warte mal. Kann ich jetzt wenigstens. Hast du zum blauen Hebel? Schau ich eben gerade. Nein. Ah, Aber du kommst zu Blau, oder? Ja, gang jetzt mal. Kannst du nicht wo? übergehen? Wo ich jetzt gerade hergekommen bin. Das, wo du, ich komme gerade momentan raus zum roten Hebel, komme ich Aber gerade rot. nie an. Aber es müsstest du auch fast noch einen roten Hebel geben. Nein, warte mal. Nein, ja, kein Nein, roten warte, stimmt. Hebel. Nein, ist gut. Ich mach Zieh mal rot. den. Jetzt kann ich da durch. Gut, jetzt gehe ich mal zum blauen Hebel. Und jetzt komm noch zu mir. Wo bist Warte. du? Da rein. Jetzt ziehe ich hier am blauen Hebel. Ja. Ja. Jetzt müsste ich aber noch zu. Rot müsste aber ja fast. Jetzt muss ich zum roten Hebel. Ja. Ja, aber wie? Aber kurz. Kann ich denn da durch? Ja, aber ich glaube, der Rothebel ist ja wieder mit dem blauen. Warte kurz, ich muss den blauen wieder aktivieren. Ja, ich warte mal. Ich weiß zwar nicht, ob das gesund ist, wenn ich mich da einsperren lasse, aber. Du kannst ja nachher den rot beziehen, dann nachher den roten Hebel. Und selbst wenn, dann verfrühst du halt. Ich bin eingesperrt. Ja, Da, wo aber. du auch hingehörst. Also wenn ich jetzt rot kannst, dann kann ich wenigstens schon mal zwei Ja, ich weiter. kann jetzt am roten Hebel ziehen. Und warte. Wo komme ich jetzt da an? Ja. Ich kann jetzt da zu. Aber wahrscheinlich mache ich von der Seite her das, was jetzt du gemacht hast. Rot. Ich kann rote Tür, blaue Wie bist du jetzt Tür. da rausgekommen? Ja, aber durch den einen Gang, wo wir jetzt freigeschaltet hast. Hallo? Hä? Jetzt muss Kommst du ich. jetzt nicht zum gelben Hebel? Jetzt bin ich wieder bei Blau. Ah! Warte jetzt kurz, bin ich wechseln da. wir mal. Wechseln wir Ah, mal. warte mal, warte mal, warte, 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 warte. Aber jetzt ist schon eigentlich alles offen so weit, oder? Ja. Man kommt jetzt überall. Ah ja, aber der muss ja dort zum Gale irgendwo gekommen sein. Ich habe keinen Gale Hebel gefunden. Na, vielleicht habe ich übersehen. Ich gehe mal noch. Ich gehe nochmal. Ich gehe nochmal. Ich gehe nochmal. Hä? Das ist ja wieder nur die Höhle. Oh my gosh. Schon wieder Sackgasse. Wo war jetzt Gal? Hä, du kommst hinten durch, aber irgendwie ist ja da hinten nichts. Wo ist denn der geile Hebel? Ich habe vorher gesehen, ja, aber ich komme jetzt nicht mehr an. Wollen wir sonst duschen? Ja, geh duschen muss ich auch schon bald, ja. Nein, duschen meine ich. Tauschen. Eingang ist mal führen. Wie, Aber kurz, ich aktiviere gerade den roten Hebel nochmal. Kannst gerade eben im roten Hebel bleiben. Zuerst sind wir wieder um Anfangsposition. Hä? Jawohl. Eben zieh am roten Hebel. Ja. Ah, okay, jetzt kann ich da durch. Bei Blau komme ich jetzt dort wieder zurück, wo ich eigentlich war. Das da ist ja die rote Tür, wozu auch immer. Und eben das ist jetzt die Höhle, wo ja eigentlich zu nichts führt. Ja. Was genau ist jetzt nun das Problem hier? Es muss irgendwo jetzt so eine Pfad gehen zum Galen. Warte, ich mach mal auch mal für mich rot. Das bringt ja, glaub, nicht viel mehr. Damit ich da wenigstens hinterher kann. Ah, aber Gal ist ja, wo ich jetzt sehe, ganz links hinten irgendwo, aber. Da ist der Gal Hebel. Das heißt also, rein theoretisch müsste jetzt irgendjemand von dieser Seite von den Stegen kommen. Weißt du, was ich meine? Da, über den Steg. Ja. Da müssen wir uns drüber lotsen. Das heißt also, wir müssen zuerst da via Blau. Also, da kannst du mich durchlassen. Gehen wir den roten Hebel. Ja. Und danach müssen wir da schauen, wie wir das können durchlotsen können, dass der Gelb aufgemacht. Okay, jetzt bin ich durch. Kannst du noch mal ziehen? Ja. Gut. Jetzt gehen wir mal zum blauen Hebel. Eben, siehst du da? Beim Dreikreuz. Kommst du mal hierher? Ja. Soll zu dir kommen, Wir oder? müssen jetzt einfach da geradeaus durchlaufen. Durch die Türen da. Ja. Das heißt also, ich mache jetzt erstmal hier blau. Ja, damit ich hier reinkomme, oder? Nein, da durch. Aber wieso bist du jetzt bei mir? Tschüss. Die nächsten drei Kreuze rechts. Zu dem Steg. Ja. Hintere. Nein, Hallo. ganz hintere. Aber jetzt kannst du ja theoretisch zu rot und mehr da rot. Jawohl, jetzt bleibst du dort. Das tu ich mal der Rot. Mache ich jetzt. Ja. Und jetzt muss die andere drei Türen dort richtig sein. Jetzt müsstest du die durchkommen. So dass du den gelben Hebel kannst ziehen. Wenn der Hebel richtig steht, sehe ich, wenn das Licht angeht. Ja. Aha, ja. Gut, jetzt stellt sich die Frage, kommst du zurück? Das sehe ich jetzt nicht gerade. Aber das ist ja mal das Hauptding. Aber Also müsste kurz, ich tue gerade eigentlich. den roten Hebel ziehen. Da kannst du gerade drei Kreuze wieder raus. Nein, ich muss Oder? Glaub, mit übers Blau muss ich glaube jetzt. Na, warte nochmal rot schnell. Ganz kurz. Ganz kurz wieder rot. Gut. Und jetzt blau. Dann bin ich ja wieder bei dir. Und dann ist jetzt ja alles. Weiß ich gar nicht. Naja, Muss und überhaupt zum Blau ziehen muss jetzt auf der Seite kommen. Muss ich überhaupt zu dir? Ja, muss ich fast zu dir, oder? Ja. So, So. Wo ist jetzt das mit dem Galaxy schon da gewesen, oder? Er muss auf der Seite raus. Da, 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 da. Nein. Hä? Das kann ich jetzt so nicht. Nein, ich muss nochmal den blauen Hebel ziehen. Ah, kurz, ich ziehe nochmal den blauen Hebel. Ja. Gut, und jetzt kann ich aber so auch. Ja, was machst du jetzt da? Ah, Blau, komm, hä? lauf! Wo ist Wo blau? laufst du jetzt wieder her? Ah. Mach mal hier die Tür auf, die blaue Tür. Ja. Danke. Zum Glück ist die gelbe Tür zu. Hä? Hallo. Sag jetzt nicht, ich muss nochmal zu gehen. Nein, ich bin da. Tisch. Hallo. Aha, warte mal. Dann kann ich ja. Nein. Hä? Oh, es gibt die Freiheit. Noch mehr Schnee und alles. Wie komme ich jetzt zu dir? Wie komme ich jetzt zu dir? Kann ich jetzt hängen? Hä? Ist du da jetzt? Ja, warte mal kurz. Du musst nochmal den blauen Hebel ziehen. Moment. Ja. Und jetzt? Ja, jetzt schon offen. Jetzt ist es. Kannst du rot? Oh. Ah, so. Ja, aber jetzt brauchen wir gleich noch rot. Hey, soll jetzt ein Witz sein oder was? Warte kurz, ich soll nochmal den Rothebel ziehen. Also das Ja, letzte jetzt hier, ist offen. Das hätte sich wirklich können sparen du, hä? Der letzte rote Hebel da. Wir müssen nochmal winken. Für unsere Folge. Ja, vergessen. Isoliert. Hei, hei, hei. So, Wo kommen wir jetzt her? Wieder draußen. Und es hat Laternen? Was haltest du von einem Break? Oh, also ich hätte nichts dagegen. Ich muss 20 sowieso jetzt bis noch das Video aufnehmen für YouTube. Ich glaube, bis dahin ist schon mal eine schöne Session gewesen. Ist das nicht ein Kirchenturm dort? Oh, jetzt habe ich. Ah, wir müssen nochmal heim, ich habe die Bibel vergessen. Ah! Du bist kein Moslem, du kannst alles auswendig. Also wenn das die Kirche ist, muss ich schon noch die Bibel. Ja, aber was macht denn hier eine Kille? Obwohl. Das ist eine Kille, schau mal. Machen wir noch einen Cliffhanger an. Mit dem Abgrund vor dran. Oh. Ah, das ist aber Signalpistole liegt da. Was? Ah, von da hat es abgeschossen. Aber würde mich interessieren, wer baut hier mitten in der Eisöde eine Kille? Eine richtige Kapelle, schau mal. Wer weiß das. Was meinst du, die Kille in der nächsten Folge? Ah, In der nächsten Aufnahme? Also ich würde sagen, wir lassen mal We Are Together mal auf die Seite und das lassen wir dann, machen wir dann ein Let's Play draus. Was meinst du? Bis dato haben wir es ja durchgespielt. Dann können wir also das dann nochmal durchspielen. Und dann dafür machen wir einfach das am Schluss. Nicht, dass wir auch den Leuten können etwas präsentieren. Da kann man beim nächsten Mal etwas anderes ausprobieren. Zum Beispiel irgendein Shooter oder ein Rennspiel. Ein bisschen mehr mit mehr Sound. Hey, was guckst du? Sieht man eigentlich Kopfbewegung? Nein. Hä? Nein, aber Was? Dein Schritt bewegt sich. Oh, ich streichle dich. Doch. Das war jetzt. Gut, also lassen wir es mal, hä? Das Machen wir war Schluss witzig. Heute. Und was wartet uns da? Hey, ist Portal oder was? Du, Ei, nein, ei, nein, das ei. ist wahrscheinlich die Höhle, wo wir können drumherum. Aber eben, machen wir daraus noch ein Let's Play. Du machst einen Stream und ich mache daraus ein Let's Play. Ja, das Let's Play kann man schon. Also, Dann können wir das beide machen und dann können wir einfach dann das hier sozusagen, weil das wir jetzt nicht mehr kennen, sozusagen auch dann als Sahnehäubli dann nachher. Ja. Oder sonst können wir auch nächste Woche auch das Rätsel auch machen, das ist auch kein Problem. Ist dann alles eh schon wieder vergessen. Ich habe es jetzt schon wieder verdrängt. Ah ja, okay, dann machen wir jetzt mal Schluss. Was meinst Ja, doch, hat mir Spaß gemacht. Du? Ja, mir auch. Ah, aber trotzdem, das ist mal wirklich ein Rätselspiel. Das verstehe ich zumindest die anderen Let's Player, wenn du die ganze Zeit müsst, erraten, wo der andere ist, was er macht. Ja, noch zur ja, so eine Erklärung. Eben, wir haben es nur über Discord gemacht, aber eigentlich war schon Ingame Sound gemeint. Das muss über das Walkie-Talkie. Ja. Ach, Aber das deshalb hat es bei mir ab und zu geleuchtet. Du, Ja, nein, das hat bei dir ab und zu geleuchtet, wenn ich mit dir geredet habe. Ja. Pass mal auf. Siehst du, es leuchtet, das rede ich jetzt mit dir. Ah, es wird sogar das Discord ein bisschen leislich, also nein, das Spielsound wird leislich. Ah, okay. SOS, SOS, bitte helfen. Aber es ist eigentlich schon gedacht, dass man die Walkie-Talkies nutzt. Ich weiß, aber für Let's Play zu streamen ist es nicht gerade unbedingt so angenehm, finde ich. Das ist jetzt eher mehr so praktisch, wenn es zum Beispiel, wenn du einfach als Einzelspieler mit jemand anderem zusammen bist. Ja, es kommt so ein bisschen mehr, vielleicht ist es noch ein bisschen, Hallo! Ja, Emotionen. Hast du ihn nicht gesehen da? Hä? Der Typ da. Der Typ? Ja, der da. Was hast du jetzt? Bist du zu lange in der Kälte gewesen, oder was? Nein, ich wollte dich nur verarschen. Sieht ist doch niemand. Ich sehe Loch Ness, aber nicht den Typ. Doch, jetzt sehe ich einen. Er sieht ganz furchtbar aus. Hilfe! Oh, Jetzt bist du tot, oder was? Also man kann sterben. Man kann tatsächlich sterben. Also. Mit der Fahne. Nicht von Hunger, nicht von Durst, aber eben. Aber gut, machen wir jetzt den Schluss, hä? Jo. Okay. Tschüss. Ja, du, hä? Ja, du. Du! Du wolltest sterben. Ciao. Ciao. Okay.